Also wenn du morgens mit so einem richtig krassen Brainfog aufwachst oder direkt einen Kaffee brauchst, um überhaupt klarzukommen, dann kann das einfach daran liegen, dass du durch den Mund atmest. War mir klar, dass diese Nose Strips eigentlich ein richtiges Must-Have sind. Man tragt sich diese Nose Strips einfach vor dem Schlafengehen auf. Und das fördert dann automatisch die Nasenatmung und hat eine Menge Vorteile. Ich habe meine Nose Strips hier vom TikTok-Shop, die waren jetzt die letzten 2 Monate am Stück ausverkauft. Es gibt aber auch viele billige Varianten, die gefühlt überhaupt nichts bringen. Aber die Originalen hier, die hatten jetzt einen kleinen Restock. Also wenn ihr das mal ausprobieren wollt oder auch solche Probleme habt, dann würde ich mich auf alle Fälle hier beeilen.